Gomez. Es muss hier irgendwo ein Nest der Minecrawler geben. Dieser ganze verdammte Berg ist ein einziges Nest. Warum ist dieser Schacht versperrt? Egal, wie viel Crawler wir getötet haben, von dort kamen immer wieder mehr. Dann wird dort irgendwo ein Nest sein. Lass mich das Tor öffnen. Nein, erst wenn Ian die Erlaubnis gibt, wird dieses Tor geöffnet. Vorher geht gar nichts. Ja, super, jetzt könne mer widder uffi renne. Ja, dann laufe mer zurück zu Ian. So, ich glaab, do sin mer vun do umme kemme. Kann schon sein. Erstmal abwarten. Yes. Ich höre nicht mehr auf das. So, wo war Ian? Do vorne, Solange ich damit nichts zu tun habe. Oder? Ja. Für Gomez! So, erstmal, wir haben das Zahnrad. Ich habe das Zahnrad. Hey, gut gemacht. Ich denke, das wird klappen. Nun zu dir. Du suchst das Nest der Minecrawler. Geh mal zu Asgarn. Er soll das Tor öffnen, damit du die dunklen Schächte durchsuchen kannst. Sag ihm einfach, alles wird gut. Dann wird er wissen, dass ich die Erlaubnis gegeben habe. Ich schau mich mal um. Mach keinen Ärger. So. Die Erlaubnis hammer. Könne mer dem noch was verkaufe? Für Gomez. Bei dir kann ich tauschen? Jupp. Alles, was du willst. Wenn du Erz hast. So, mir haben schon Erz, aber der net. Aber er hat Tränke, die könne mer auf jeden Fall brauche. So, Knochenbogen brauche mer net. Das Erz nemme mer aa noch mit. So, geht genau aus. So, dann gehn mer widder runner. Solange ich damit nichts zu tun habe. An der Geschichte muss wohl doch. Solange ich damit nichts zu tun habe. Quatsch, lass uns lieber über was anderes reden. So, das war da hinten. Für Gomez. Hey, Asgarn, du kannst das Tor öffnen. Ich habe dir schon einmal gesagt, nur wenn Ian. Asgarn, alles wird gut. Und einen schönen Gruß von Ian. Na gut, wenn Ian die Verantwortung übernimmt, aber nur unter einer Bedingung. Spuck's aus, was für eine Bedingung? Besorge erst mal zwei bis drei Templer zur Verstärkung. Ich will nicht alleine hier stehen, falls die Crawler aus dem Schacht kommen. So, will mir der verscheißern? Was machen denn die da? Den Buddlern is eindeutig langweilig. So, suchen mer mal e paar Templer. Ich glaub, ich kann mer schon denken, welche drei. Was macht denn Viper da? Für Gomez. Ich habe gehört, du bist der Schmelzer. Du bist ja ein ganz schlauer Bursche. Allerdings. Ich habe gehört, ihr schmelzt nur einen Teil des Erzes ein. Früher haben wir alles Erz eingeschmolzen. Aber damit waren Gomez und die Magier nicht einverstanden. Wochenlang haben sie sich hier rumgetrieben und haben das Erz und alles andere untersucht. Sie haben hier rumgeschnüffelt und ihre feinen Nasen in Sachen gesteckt, von denen sie keine Ahnung haben. Das Ende vom Lied war, dass wir nur noch einen Teil des Erzes einschmelzen. Die Magier sind nicht mehr hier runtergekommen. Kannst du mir Erz geben? Wenn du mir Waren geben kannst. 750 Erz hat er. So, was haben wir denn zum Verkaufen? Flügel. Wolfsfell braucht ma nit. Juno Novize braucht ma aa nit. So, dann noch das Schwert. Ach, das haben wir schon verkauft. Na, nehmen wir 142 Erz mit. So, jetzt mal die Templer suchen. Ich weiß, wo das Nest der Crawler ist. Und werde hineingehen und etwas suchen, aus dem Kalom ein stärkeres Elixier brauen kann. Dann wirst du meine Klinge brauchen. Ich bin dabei. Gut, wir treffen uns beim großen Durchgang. Lass mich vorbei. Ich brauche deine Hilfe. Ich bin auf der Suche nach Sekret für Kalom und weiß, wo sich das Nest der Crawler befindet. Wenn der Durchgang geöffnet wird, bist du dabei? Der Kampf gegen Crawler kostet Blut. Wenn du mir einen Heiltrank bringst, bin ich dabei. Oh Mann. Hier, vielleicht hilft dir das. Danke. Du kannst auf meine Stärke zählen. Wir treffen uns unten bei Asgarn. Ich werde dort sein. Lass mich vorbei. So, und jetzt noch der dritte.